Musik gemacht. No, mi Bär hat auch schon Musik gemacht. Und ich mache immer noch Musik. Das letzte Konzert, wo mein Grossvater ist dabei war, ist immer noch tief hier innen. Schaut rein. 26. Mai 2019. Das Datum, das habe ich noch sehr gut und sehr auswendig im Kopf, weil ich sehr viele Einladungen verschickt, geschrieben habe. Und das ist ja zuerst mal Plattentaufe gewesen, wo dann wirklich der Name Plattentaufe verdient hat. Da war Medien sind da gewesen, Familienfest, also die Familie war da gewesen. Sehr viele auch für mich persönlich emotional sehr wertvolle Momente. Ich glaube, es war das letzte Mal gewesen, dass meine Grosseltern das Ganze noch haben dürfen live miterleben. Und kurze Zeit darauf ist dann zuerst die Grossmutter und dann der Grossvater gestorben, wo ich ja den Song «Baumhaus» ihnen gewidmet habe, auf dem Album «Familienfest». Ja, das einfach so hautnah noch dürfen zu erleben und zu sehen, wie stolz das ein Grossvater ist, der hat sein Leben lang nichts anderes gemacht oder gearbeitet und eben auch Musik gemacht und komponiert. Und es war schon schön gewesen, das Glänzen in diesen doch alten Augen nochmal dürfen zu sehen. Familienfest, unser zweites Album, «Mir nimmt's Wunder». Welches ist dein Lieblingslied auf dieser CD? Schreib sie in die Kommentare.